Kaminofen 105 GT Eco Plus. Der Dauerbrandofen Hark 105 GT verfügt über die bewährte Eco Plus Feuerungstechnik. Das Design des Kaminofens drückt sich in schlichten, geraden Linien aus, ebenso der extra lange Türgriff. Mit der Wahl der Farbe der Kachelverkleidung können Sie, wie hier mit einem dunklen Rotton, bewusst Akzente setzen. In technischer Hinsicht lässt der 105 GT keine Wünsche offen. Der Feuerraum selbst ist mit einer Spezialkeramik versehen und wird oben durch einen Feinstaubfilter abgeschlossen. Die Tür zum Feuerraum ist aus massivem Guss und verfügt über den speziellen Hark-Verriegelungsmechanismus für besondere Sicherheit. Dank der komfortablen 3-in-1-Regelung muss lediglich die gewünschte Betriebsphase eingestellt werden. Der Ofen führt selbstständig die für einen optimalen, umweltfreundlichen Abbrand benötigte Luftmenge zu. Unten im Feuerraum befindet sich eine tiefe Gussmulde mit einem Rüttelrost.